Meine Meinung ist gut und moralisch, deine Meinung ist schuld und bestialisch. Denn hat man ne Meinung, muss man sie sagen, und anderer Meinung gehört stets zerschlagen. Anderer Meinungen schimpfen und schmenden, meinungen, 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 gibt's nur im Extrem. Es starb an Ekel, Scharlach und Gebärmutterhalsentzündung. Sechs Beine hat der Elefant, er wird auch Missgeburt genannt. Sein Rüssel ist stets angespannt, er rennt im Stehen gegen eine Wand. Noch einen Thaler helft mir doch, wer pumpt mir noch, wer pumpt mir noch. Ja, herzlich willkommen zur wahrhaft schwachen Late Show. Er fiel aus allen Wolken, war wie überfahren, dass seine neue Freunde Satanisten waren. Er blickte nach draußen, er konnte es schaffen. Sie achten nicht auf ihn und haben keine Waffen. Wahrhaft schwach, das sind wir alle, macht euch nicht die Hose nass. Schämt euch nicht für euren Körper, den euch Gott, der Herr, verpasst. Schragt mit Freude die Visage, mag sie auch so hässlich sein. Krumme Beine, schiefe Zähne, einerlei, wen kümmert das? Ist die Welt, auf der wir leben, nichts erfahrt und gleich sehr groß? Wären nicht die wahrhaft schwachen, wär auf Erden gar nichts los. Drum erhebt mit uns die Gläser, habt ihr keins, gibt das Gesäß. Patscht ein bisschen in die Hände, dann gibt's Bier im Glas, gibt das.